hat mir gerade was zugerufen. Ja, ich will, dass der Netanyahu auch weg ist. Netanyahu muss auch weg! Alle! Netanyahu muss weg! Netanyahu muss weg! Netanyahu muss weg! Es gibt noch so viele Namen, die man hier nennen könnte. Jeder, der aktuell versucht, unter dem Vorwand einer Ausrede Menschen zu unterdrücken, zu knechten, sie in Angst leben zu lassen, sie zu spalten, sie gegeneinander auszuhetzen und Unfrieden unter den Menschen zu sehen. Jeder, der sich daran beteiligt, muss weg. Lasset uns für die ganze Welt beten, indem wir sagen, die Angst muss weg. Die Angst muss weg! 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 Vater im Himmel, erhöre uns, wo 2 oder 3 von uns in deinem Namen versammelt sind, da wirst du unter ihnen sein. Wir können nicht immer nur für uns als Gesamtheit sprechen, denn wir sind bunt und vielfältig. Lasset uns jeder für sich ein paar Sekunden das eigene Gebet an den Schöpfer formulieren. Lasset uns beten im Stillen. Amen. Amen! Diejenigen von euch, die es mit mir tun wollen, lade ich ein, darüber nachzudenken, an was wir eigentlich jeder für sich selbst glauben und was Gott für uns darstellt. Für mich ist die Antwort in der Bibel zu finden, und zwar im 23. Psalm. Meine Antwort, was Gott für mich ist, lautet: Gott ist mein Hirt, mir wird nichts mangeln. Er lagert mich auf grüne Weide, er leitet mich an stillen Bächen, er labt mein schmachtendes Gemüt. Er führt mich auf gerechten Steige zu seines Namens Ruhm. Und weil ich auch im Todesschatten tale, so wall ich ohne Furcht, denn du beschützest mich. Dein Stab und deine Stütze sind mir immer da, mein Trost. Du richtest mir ein Freudenmahl im Angesicht der Feinde zu. Du salbst mein Haupt mit Öle und schenkst mir volle Becher ein. Mir folget Heil und Seligkeit in diesem Leben. Einst ruh ich ewige Zeit. Wer diesen Glauben hat, fürchtet den Tod nicht. Denn der Tod ist nicht das Ende. Wer diesen Glauben hat, lebt im Frieden. Unsere Versammlungsfläche wurde etwas vergrößert. Danke vielmals. Wir haben eine Spur mehr Platz gewonnen und können daher auch besser Abstände einhalten. Danke, dass Normal, die Mauer, die zwischen uns und unseren Freunden auf der anderen Seite steht, ist nicht aus Polizisten gemacht, sondern aus gesetzwidrigen Anordnungen. Die kommen von oben, die kommen vom Kabinett Kurz. Lasset uns beten. Kurz muss weg! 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 Polizei! Danke, Polizei! die Mauer muss weg. So, wir haben hier, die Mauer muss weg, ja, das muss ja auch, alle Mauern müssen weg. Mauern trennen Menschen. Wir sind die Menschheitsfamilie. Jeder von uns gehört dazu, ist ein Teil davon. Und uns zu trennen, ist traurig. Es ist auch nicht rechtens und es ist nicht in der Liebe. Deswegen
im Hinblick auf die symbolische Mauer, die uns hier drängt von unseren Freunden auf der anderen Seite, aber auch im Hinblick auf alle Mauern, den geschlossenen Grenzen auf der ganzen Welt, den Mauern zwischen Lebensgemeinschaften, zwischen Familien. Lasset uns beten. Die Mauer muss weg! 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 Wir sind eine interreligiöse, interkonfessionelle Versammlung und ich habe gerade erfahren, es ist eine Vertreterin des alten Glaubens hier. Ich bin sehr gespannt, was das bedeutet, der alte Glauben. Vielleicht möchtest du uns kurz erklären, was das ist und dann ein paar Worte an uns richten. Hallo Wiener! Ich bin eure Schwester. Ich bin ein Mensch. Ich bin Mutter von 8 Kindern. Und ich vertrete hier den alten Glauben. Wie ihr wisst, gab es Kulturen vor uns, seien es die Griechen, die Römer, die Germanen. Sie hatten andere Götter und Göttinnen, denen sie gedient haben und denen sie gefolgt sind und versucht haben, hier auf Erden das zu leben, was die Götter und Göttinnen vorgelebt haben. Ich diene der Liebesgöttin Freya und folge ihr. Ich gehe durch die Welt mit meiner Fahne, auf der steht Liebe gewinnt. Als ich am 1. August in Berlin war, habe ich erlebt, welcher Frieden in den Menschen dort war, der uns alle verbunden hat. Und seitdem ziehe ich durch die Welt und möchte allen ein Stück Liebe geben, durch die Umarmung, durch die Nähe. Und mein Gebet, was ich am 31. Dezember letzten Jahres auf dem Karlsplatz in Stuttgart noch beten konnte, war folgendes: Freya, holde Göttin mein, lass mich dir anbefohlen sein. Am Tag und in der langen Nacht, halt über mir die stille Wacht. Hey ja, ich danke euch. Lasst uns in Frieden und Liebe, in Wahrheit und in Freiheit gemeinsam auf der ganzen Erde weitergehen, als eine große Menschheitsfamilie und uns nicht trennen und nicht spalten.
Unsere Fläche wurde offensichtlich wieder ein Stück größer gemacht. Das ist gut, das freut uns sehr. Und das ist genau das Gegenteil von dem, was immer wieder passiert ist in Berlin. Ihr wisst, ich habe auch dort schon Versammlungen geleitet, unter anderem die Großdemonstration gegen das Infektionsschutzgesetz am 18. November 2020. In Deutschland darf man das ja gar nicht ein Ermächtigungsgesetz nennen. Ich weise darauf hin, damit ist nicht jenes von 1933 gemeint, sondern alle in der Weimarer Republik. Und deswegen kann man es so nennen. Ein Gesetz, das eine Regierung ermächtigt, am Parlament vorbei, am Bundestag vorbei, am Bundespräsidenten vorbei, einfach direkt durchzuregieren, ja, das ermächtigt die Regierung. Und so gesehen ist es ermächtigend. Das ist eine linguistische Frage und keine politische. Wie soll man es sonst nennen? Jedenfalls, dort ist es ganz anders abgelaufen. Da wurde die Fläche nicht vergrößert, sondern da wurde sie immer mehr verkleinert. Seht ihr den Unterschied? Deutschland macht immer mehr zu, macht immer mehr Druck, knechtet seine Bürger immer mehr. Und hier geht es immer mehr auf. Wir sind auf dem richtigen Weg. Lasst uns für unsere Freunde in Deutschland abermals beten. Sie demonstrieren heute in Berlin, in München, in verschiedenen anderen Städten zu unserer Solidarität. Und wir beten für sie. Vater im Himmel, erhöre uns. Merkel muss weg. Aber letztlich gibt es sogar einen Mann, der in Österreich und in Deutschland gleich viel direkt dafür verantwortlich ist, dass die Angst verbreitet wird, dass wir alle immer mehr in die Angst rutschen. Und das ist ein berühmter Virologe, nach dessen Pfeife alle tanzen, obwohl er nicht der einzige Experte dieser Erde ist. Wenn er sich zur Ruhe setzen würde, wäre die Welt ein großes Stück besser. Wir wünschen ihm einen angenehmen Ruhestand in allen Ehren auf einer wunderschönen Insel. Herr, erhöre uns, Drosten muss weg! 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 Vielleicht muss man die Maske tragen. Es reicht aber nicht, dass wir demonstrieren. Haben wir einen Bericht? Wir müssen. Liebe Freunde, demonstrieren alleine bringt nichts. Man kann nicht eine Leiche das Leben wegnehmen. Wir sind Leichen geworden. Wir müssen unsere Geschäfte aufmachen. Wir müssen unsere Lokale aufmachen. Alle an der Arbeit. Es kann so nicht weitergehen. Das Ganze ist ein Plan, dass sie den Mittelstand vernichten. Dann gibt es nur mehr Reichen und Sklaven. Wir werden uns nicht versklaven lassen. Und besonders nicht von Menschen, die noch nie gearbeitet haben. Die Politiker werden von uns bezahlt, um uns ein besseres Leben anzubieten. Um mit unseren Steuergeldern etwas anzufangen und nicht unter Freude zu teilen. Sie haben nichts zu sagen, sie haben nichts zu befehlen. Nehmen wir das Leben an unsere Hände. Wir sind das Volk. Alle eure Lokale aufmachen. Ich kämpfe hier für mein Land in Griechenland. Die haben es viel schwieriger als wir. Die können draußen nur mit einer SMS für 15 Minuten
Seit 5 Monaten sind alle eingesperrt. Meine Eltern sind über 80 und ich darf sie seit 10 Monaten nicht sehen. Und ich werde es mir nicht erlauben, dass meine Eltern wie Hunde sterben. Wir müssen alle raus. Wir müssen alle raus. Macht eure Geschäfte auf. Kurz hat noch nie in seinem Leben gearbeitet. Wir haben seine Videos gesehen, mit den geilen Partys, was die OVP macht. Ich habe mich beworben in Sahara, selbst wann ich gehört habe, dass so viele Leute in Sahara ertrunken haben. Wie blöd kann man sein, dass wir unser Land von so einem Vollkörper regieren lassen? Ein Mensch, der nichts zu sagen hat, nie eine Familie hatte, nie gearbeitet hat, sperrt uns ein, ruiniert unsere Existenzen. Alle auf der Straße! Alle! Herr im Himmel, wir hören die Predigt eines betroffenen Menschen. Lasst es uns als Fürbitte formulieren. Für die Menschen, die um ihre Existenzen kämpfen, die schuldlos in den wirtschaftlichen Ruin getrieben werden. Lasset uns beten. Kurz muss weg! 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 Wir haben hier mittlerweile noch 2 weitere Glaubensrichtungen. Erstens Marina aus dem jüdischen Glauben, zweitens, wie heißt du? Aurel von der freikirchlichen Christengemeinde. Marina, möchtest du ein paar Worte zu uns sagen? Gerne auch auf Hebräisch, wenn du möchtest. Wie es dir lieber ist. רבותיי, בואו נתפלל לאלוהים שיציל אותנו מכל הפשיזם שקורה כרגע. אמן. Lasset uns für unsere Schwestern und Brüder in Israel beten, dass auch dort die Liebe siegen möge. Netanyahu muss weg! Netanyahu muss weg. Keiner weiß, was in Israel los ist. Sie verwenden die Geschichte meines Volkes für ihre Propaganda. In Israel sterben und Leute sind krank durch diese Impfung. Leute können nicht mehr arbeiten. 2,5 Millionen Menschen sind geimpft worden. Wo sind die Medien, die sagen, was mit diesen Leuten los ist? Wo sind die? Sie nehmen das Land als Beispiel. Das ist ein schlechtes Beispiel. Wo sind die Medien, die das berichten, ist eine ausgezeichnete Frage. Ja, wo sind die? Vater im Himmel, wir beten für Meinungsfreiheit und Pressefreiheit in Österreich und auf der ganzen Welt. Lasset uns beten. Kurz muss weg. Kurz muss weg! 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 Schüler, die jetzt zu Hause sitzen, weil ein Bildungsminister, der keine Bildung gewährleisten kann, ist auch fehl im Amt. Fassmann muss weg! Fassmann muss weg! Fassmann muss weg! Fassmann muss weg. Fassmann muss weg. Ich darf das Wort übergeben an die Freie Christengemeinde. Hallo?
Also es gibt sehr viele Christen auf der ganzen Welt, die an Jesus glauben, die an die Bibel glauben, aber die nicht unbedingt in die katholische Kirche gehen oder zur evangelischen Kirche oder die generell konfessionslos sind, weil sie sagen, es reicht die Bibel alleine. Wir sind hier bei einer Veranstaltung, wo wir das Gemeinsame suchen, nicht das Trennende. Also ich möchte jetzt hier nicht über die katholische Kirche reden oder über die evangelische Kirche, sondern über Jesus. Und Jesus war jemand, der die Leute vereint hat, er hat die Leute zusammengerufen. Er hat nicht das Trennende gesucht, sondern das Vereinende, die Liebe, aber er war nicht oberflächlich. Er hat nicht versucht, die Leute über schöne, oberflächliche Reden zusammenzuführen, sondern er hat versucht, die Leute über Qualität zusammenzuführen. Und was wir hier gerade momentan erleben, ist was die Regierung auf jeden Fall uns beibringen will, ist eine Pseudosolidarität. Eine Solidarität, die nicht läuft über sich Gedanken machen, hinterfragen, in die Tiefe gehen und im Endeffekt die ganze Lage zu verstehen, sondern einfach nur passiv, unhinterfragt zu gehorchen und dann zu sagen, ich bin ja so ein guter Mensch, ich bin ja so solidarisch. Das ist eine Lüge. Das ist, man hat es früher genannt, Pharisäertum. Aber es geht nicht um das Wort Pharisäer, sondern es geht um die Heuchelei, um die Oberflächlichkeit. Weil wir Menschen, wir brauchen Qualität in unserem Leben. Wenn wir in der Früh aufstehen und unser Frühstück machen und essen, wir wissen ganz genau, was wir uns zu uns nehmen. Wir wollen keinen Bullshit in uns hineinstecken. Wir setzen uns auseinander, wir lesen auf der Packung, was ist da drinnen, und wenn wir uns unsicher sind, dann schauen wir nochmal genauer nach, hat das wirklich Qualität. Und Jesus war so ein Mann, der hat Qualität gepredigt. Und wir sind aufgerufen, dass wir nicht einer Regierung glauben, die uns oberflächlichen Bullshit erzählt. Wir sind aufgerufen, uns genau mit der Sache auseinanderzusetzen, zu überprüfen, die Sache verstehen und dementsprechend handeln. Und wir können auch andere dazu aufrufen, dasselbe zu tun. Sich die Sache anschauen, hinterfragen, verstehen und diese Qualität leben und anderen weitergeben und predigen. Nicht wie jemand, der sich anmaßt, die Wahrheit zu haben, sondern wie jemand, der eine starke Überzeugung hat, die er gewonnen hat durch die Auseinandersetzung. Und ich möchte noch eins sagen, Jesus wäre genau heute hier. Die Kirchengebäude sind schön, verschiedene Räumlichkeiten und Organisationen sind schön, aber Jesus wäre hier und jetzt auf der Straße, bei den Menschen, für Rechte, für Freiheit, für die Liebe. Er versteckt sich nicht hinter einem Regierungsgebäude oder irgendeinem Gebäude, sondern er ist bei den Menschen, wenn er die Menschen zusammenführen will. Und er will aber, dass die Menschen gescheit sind, durch Intelligenz und durch Verstehen zusammenkommen und nicht durch oberflächliche Parolen. Was würde er, welches Gebet hätte er? Kurz muss weg! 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 Das Vaterunser nochmal hätte er gemacht, oder? Ich kann das nicht. Aber hilf ihm! Mach du! Ja, aber deine Idee. Beten wir abermals ein Gebet, aber vorher ganz kurz eine Kurzgeschichte. Offensichtlich hat unser lieber Bundeskanzler Sebastian Kurz ein gutes Kurzzeitgedächtnis und hat sich dazu entschlossen, unseren Mitorganisator Manuel Müllner, der ebenfalls dank Kurz in Kurzarbeit ist, weil eigentlich ist er bereits ohne Arbeit. Er hat sich dazu entschlossen, ihn zu einem Gespräch einzuladen. Anders gesagt, Manuel wurde verhaftet. Herr, erhöre uns, lasst Manuel frei! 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 Lasst Manuel
frei! Lasset uns das stärkste Gebet gemeinsam beten, das wir alle kennen. Für die Liebe, für die Freiheit, für den Frieden auf der Welt, dass die Liebe die Angst besiegen möge. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Liebe Vertreter der Amtskirchen in Österreich, liebe Pfarrer und Priester der evangelischen Kirchengemeinden, der katholischen Kirchengemeinden und aller anderen etablierten und anerkannten Kultusgemeinden. Wo seid ihr heute? Jesus wäre mit uns auf dieser Straße. Kommt zu uns. Vater im Himmel, erhöre uns. Kommt zu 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 uns. Wie viele von euch wären froh, wenn sie einmal in einem Gottesdienst so viele Gemeindemitglieder versammeln könnten, wie wir heute hier versammelt sind? Wisst ihr, woran es liegt? Es liegt daran, dass die Menschen das Wort der Liebe suchen. Kommt zu uns und spendet ihnen Trost gegen die Angst. Spendet ihnen Trost gegen den Hass, gegen die Unterdrückung. Stärkt ihre Herzen, ihren Mut, ihre Hoffnung. Denn mit starkem Herzen, mit starkem Mut und mit Hoffnung werden wir das System der Angst beseitigen und das Reich der Liebe errichten. Lasset uns beten. Kurz muss weg. Kurz muss weg! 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 Ich sehe hier eine Frau, die ich sehr schätze und respektiere und die immer das Wort der Liebe predigt. Katharina, darf ich dich bitten, möchtest du Worte der Liebe an uns richten? Ich danke dir. Wenn ich Worte der Liebe an uns alle richte, dann ist das ein Wort dessen, was wir wirklich sind. Weil wir sind in unserem Herzen, in unserer Essenz nichts anderes als Liebe. Das, was uns in den letzten Jahrhunderten, in den letzten Jahrzehnten versucht wurde beizubringen, ist, dass wir Fleisch und Blut sind, dass wir Menschen sind, die eine bestimmte Meinung haben, die ihnen beigebracht wurde, dass wir voneinander getrennt werden können, dass wir es nicht wert sind, geliebt zu werden, dass wir klein sind, dass wir nicht fähig sind, ein Leben ohne eine Führung von außen zu leben, dass wir krank werden können, dass wir uns voneinander trennen können, dass wir uns spalten lassen. Aber das, was wir wirklich sind, tief in uns und das, was alle Religionen sagen, ist, dass wir Liebe sind, reines Bewusstsein. Und daran gilt es, uns zu erinnern. Egal auf welcher Seite des großen, von Medien produzierten Grabens wir uns gerade befinden.
Wir sind reine Liebe. Und wenn wir uns auf diese Liebe konzentrieren, auf unser Herz konzentrieren, indem wir unsere Aufmerksamkeit auf unser Herz richten, finden wir auch eine Intelligenz in uns, die uns so viel mehr Wahrheit und so viel mehr Freude bringen kann, als alles, was wir jemals irgendwo im Außen oder irgendwo in den Medien lesen können. Deswegen rufe ich uns alle auf, richten wir unsere Aufmerksamkeit auf unser Herz. Atmen wir durch unser Herz. Spüren wir die Liebe, die in uns ist. Und sind wir auch mutig und spüren wir alles, was uns davon abhält, diese Liebe zu leben und diese Liebe zu sein. All die Schatten, das ist, glaube ich, die Aufgabe, der wir uns jetzt alle gegenüber sehen, dass wir sagen, ja, ich habe auch Trennung gespürt, ja, ich habe auch verurteilt. Aber das, was ich in Wirklichkeit bin und das, was uns alle verbindet und was unsere größte Kraft ist die reine Liebe. Dankeschön. Danke dir, Katharina. Lasset uns für alle Menschen in dieser Welt beten, dass der Versuch, uns zu unterdrücken, so rasch wie möglich vorübergeht. Die Angst muss weg! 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 Wir haben hier wunderschöne Bilderbotschaften an unseren Herrn Innenminister. Hier steht, vor ihm hätten sie uns beschützen sollen, nicht vor ihr. Wen meint ihr damit? Vor wem hätten sie uns beschützen sollen? Vor den Terroristen, ganz richtig, vor den Terroristen, die hier in Wien Menschen erschossen haben. Vor solchen Leuten muss der Innenminister uns beschützen. Und vor wem muss er uns nicht beschützen? Das sind Österreicher, sind in Österreich geboren. Warum haben sie keine Staatsbürgerschaft? Und werden nach 12 Jahren in ein Land abgeschoben, was sie gar nicht kennen. Das ist eine Frechheit. Das dürfen wir nicht zulassen, weil sonst schieben sie uns auch einmal ab. Bravo! Wir brauchen nicht beschützt werden vor gut integrierten Flüchtlingen, die das Menschenrecht laut Artikel 14 der Menschenrechtskonvention in unserem Land in Anspruch nehmen, vor politischer Verfolgung zu uns flüchten, hier geboren sind als Kinder und nach 12 Jahren mit einer übermächtigen Machtdemonstration der Polizei mitten in der Nacht abgeschoben werden. Wo ist das Wohl des Kindes? Wo ist das Wohl der Menschen? Wo ist die Verhältnismäßigkeit? Karl Nehammer zeigt sein diktatorisches Gesicht nicht nur durch Maßnahmen für Masken und Ähnliches, sondern auch durch unmenschliche Abschiebungen von Menschen, die jedes Recht haben, bei uns zu sein und zu uns zu gehören. Lasset uns beten. Nehammer muss weg. Nehammer muss weg! Nehammer muss weg! Nehammer muss weg! Nehammer muss weg! Ich fühle mich als Bürger eingesperrt und ich weine täglich und bete um ein Wunder, dass das endlich aufhört, dass wir wieder frei atmen dürfen. Wie alt bist du? Ich werde heuer 69 Jahre und kämpfe für meine Kinder, Enkelkinder und Urenkel und für die alten Leute, die uns das Leben so schön aufgebaut haben, dass wir leben durften. Bravo, vielen Dank. Die Menschen, die unser Österreich aufgebaut haben, die Menschen, die nach dem großen Krieg dieses Land aus Ruinen
zu einem wunderschönen Ort gemacht haben. Diese Menschen werden heute eingesperrt, isoliert, dürfen ihre Familien nicht mehr sehen, dürfen sich nicht umarmen, dürfen zum Teil nicht mal einen Spaziergang machen, müssen alleine sterben. Das ist keine Solidarität, das ist keine Dankbarkeit, das ist keine Menschlichkeit, das ist respektlos und undankbar und unmenschlich. Herr im Himmel, erhöre uns, lasset uns beten, Anschober muss weg! Bitte gebt es an die Medien weiter. Es sind keine 200, keine 400, keine 600. Es sind bereits 50.000 in der Umgebung tätig. Ganz richtig. Seht ihr, wie viele Menschen auf allen Seiten immer mehr dazu drängen, sich hier mit uns hilfesuchend im Gebet an unseren Herrn im Himmel wenden möchten? Das sind nicht 20, das sind nicht 200, das sind auch nicht 2000. Wie viele es sind, kann wohl nur jemand beurteilen, der gerade über uns ist. Der Vater im Himmel weiß, wie viele wir sind. Jeder, der darüber lügt, muss das mit seinem eigenen Gewissen ausmachen. Die vierte Kraft in Österreich, die Medien, sind ein reines Lügenpropaganda für die Regierung. Liebe Regierungs- und Staatsmedien, ihr verdreht die Wahrheit, wir vergeben euch. Ihr diffamiert und beschimpft uns, wir vergeben euch. Liebe Medien, ihr verbreitet bewusst Angst unter den Menschen, wir vergeben euch. Aber wir fordern mit aller Entschlossenheit, es ist genug, Kurz muss weg! Alle nach rechts abbiegen. Wie dem auch sei, wir sind viele, wir sind friedlich, wir haben Zeit, wir wollten ohnehin den ganzen Tag hier sein. Lieber Kali Nehammer, wenn du glaubst, dass du uns Angst machen kannst, indem du uns einsperrst, nein, das kannst du nicht. Wir haben keine Angst, wir sind in der Liebe, im Frieden, im Glauben, an die Kraft unseres Schöpfers, an die Liebe und daran, dass letztlich alles gut wird. Und wenn es noch nicht gut ist, dann heißt es ist noch nicht vorbei. Denn jede Krise ist auch eine Chance. Und aus dieser Chance gehen wir gestärkt heraus. So viele von uns sind jetzt ins Nachdenken gekommen, ins Selbstbewusstsein gekommen, in die Sicherheit, in die Zuversicht. Wir haben uns vernetzt, wir haben uns getroffen, wir haben uns befreundet, wir vertrauen einander, wir vertrauen auf uns, wir vertrauen auf Gott und seine liebevolle Hand. Und wir streben nicht nur an, dass alles wieder so wird wie 2019. Das reicht jetzt nicht mehr. Ein solches Vorkommnis wie 2020 darf sich nie wieder wiederholen. Wenn wir rufen, Kurz muss weg, dann ist das nur ein erster Schritt. Der nächste Schritt muss sein, dass derjenige, der laut unserer Bundesverfassung, Artikel 1, der Souverän unseres Landes ist, die Macht auch wieder tatsächlich selbst ausübt, in Form eines Mitspracherechtes in Sachfragen. Wir wollen die direkte Demokratie, wir wollen mitreden dürfen. Nicht nur einmal alle 4 Jahre und uns dann vertreten lassen von Leuten, die sowieso ihre Versprechen brechen, sondern in Sachfragen. Herr im Himmel,
erhöre uns. Frieden, Freiheit, Souveränität. Ich traue mich jetzt auf etwas, mit der Kraft, die ihr alle hier in Wien mir gebt. Ich traue mich, ein Signal nach Deutschland schicken und etwas auszusprechen, was ich bis heute nicht ausgesprochen habe. Zu Friede und Freiheit und Souveränität gehört in jedem Fall eines, das Deutschland bis heute nicht hat. Und man kann sagen, es ist nicht die Lösung. Und man kann sagen, es ist nicht der richtige Weg. Aber man kann auf keinen Fall sagen, dass es schaden kann. Denn Friede schadet nie. Und deshalb sage ich hier und heute, Herr, erhöre uns, Deutschland braucht den Friedensvertrag. Deutschland braucht den Friedensvertrag. Deutschland braucht den Friedensvertrag. Man kann dazu stehen, wie man will. Man kann sagen, es ist nicht der Weg zur Lösung der Krise. Man kann sagen, es ist der Weg. Ich weiß es nicht, aber Friede ist nie schlecht. Und deshalb kann es nicht schlecht sein, wenn Deutschland nach so langer Zeit, so wie auch Japan vor kurzem erst, einen Friedensvertrag bekommt. Mag er nützen oder nicht, Friede ist gut. Herr, erhöre uns, Friede für die Welt. Friede für die Welt! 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 Gut, ich erfahre gerade, Menschen, die auf die Toilette gehen wollen, werden nicht zu den Toiletten gelassen. Ich würde sagen, Toilette ist ein menschliches Grundbedürfnis. Wenn wir daran gehindert werden, und sollte jetzt jemand sich entscheiden, einen Kanaldeckel zu benutzen, werden wir mit Sicherheit mit einem Widerspruch gegen jede Strafe vor Gericht durchkommen, denn das geht ja so nicht. Also hier keine Angst, ich bin mir sicher, die Rechtsanwälte für Grundrechte werden das gerichtlich durchfechten. Auch hierzu, Herr, erhöre uns, lasst uns aufs Klo, lasst uns aufs Klo, lasst uns aufs Klo. Lasst uns aufs Klo! Lasst uns aufs Klo! Turboné haben wir hier! Lasst uns aufs Klo! Lasst uns aufs Klo! Turboné haben wir und kurz hier! Ich erfahre gerade, während wir hier stehen, gibt es auch außerhalb der Mauer einen Marsch. Das ist schön, denn wir sind viele und wenn wir nicht zusammen dürfen, dann marschieren wir eben getrennt. Aber wir halten zusammen, denn wir sind das Volk. Wir sind das Volk! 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 Wir sind viele, wir sind laut. Lasst uns noch einmal das Lied singen für all die, die nicht an Gott glauben, sondern daran, dass wir uns nur selbst retten können. An die, für die, die daran glauben, dass die internationale Solidarität der Menschen der Weg in die Freiheit und in den Frieden ist. Wach auf, verdammte dieser Erde,
die stets man noch zum Hungern zwingt. Das Recht wie Blut in grater Herde nun mit Macht zum Durchbruch dringt. Reinen Tisch macht mit dem Bedränger Herr der Sklaven wache auf. Ein Nichts zu sein trägt es nicht länger, alles zu werden strömt zuhauf. Völker hört die Signale auf zum letzten Gefecht. Die Internationale erkämpft das Menschenrecht. Völker hört die Signale auf zum letzten Gefecht. Die Internationale erkennt das Menschenrecht. Staat und Land, ihr Arbeitsleute, wir sind die Stärkste der Parteien. Die Müßiggänger schiebt beiseite, diese Welt muss unser sein. Unser Blut sei nicht mehr der Raben, nicht der mächtigen Geierfraß. Erst wenn wir sie vertrieben haben, da scheint die Sonne ohne Unterlass. Völker hört die Signale auf zum letzten Gefecht. Die Internationale erkennt das Menschenrecht. Völker hört die Signale auf zum letzten Gefecht. Die Internationale erkennt das Menschenrecht. Wir stehen hier nicht national, wir stehen hier international. Wir haben unsere Freunde dabei aus 9 Bundesländern von Österreich, aus Deutschland, aus Griechenland, aus Israel, aus vielen anderen Ländern, die sich jetzt für mich noch nicht gezeigt haben. Aber ich bin mir ganz sicher, wir haben Ungarn hier, wir haben Tschechen hier, einen Italiener habe ich schon gesehen. Lass uns beten für alle Kinder dieser Erde. Polen auch. Holländer sind auch hier, Italiener, benvenuto a tutti. Saluti all'Italia, oggi siamo riuniti qui a Vienna per celebrare insieme una convenzione religiosa in favore della libertà, in favore della giustizia, in favore della pace. Ci siamo riuniti siccome hanno impedito un'assemblea politica, ci siamo riuniti sotto forma di messa religiosa interconfessionale con tutte le religioni del mondo. E a partire di qua, a partire dalla nostra città di Vienna, abbiamo un messaggio per il mondo intero. La giustizia vincerà, c'è speranza affinché noi viviamo. Libertà per il mondo, preghiamo a Dio. Libertà, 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 libertà. Dear friends and observers all over the world, today in Vienna, the people of Austria has come together to unite peacefully, thousands and tens of thousands of us, saying, we are not afraid. You cannot make us slaves forever. Justice will always win. We were not allowed to unite politically
We were not allowed to do a political rally, so we decided to celebrate an inter-religious, inter-confessional mass between all people, all humans who wanted to join us. We have many different beliefs among us. We have Christians, Jews, Muslims, and many more. And we are united in praying to our Creator, however we see Him. Give us peace! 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 Ich möchte nur 3-4 Sätze sagen. Warte denn nicht. Ist der Herr Kiesler noch vorne irgendwo? Ich mach das mit Schmeißt. Das gefällt mir. Alle Infizierten zu mir bitte. Super, toll. Mutantinnen links. Mutantinnen rechts. Entschuldigung, noch einmal. Alle Infizierten zu mir. Du wirst uns in die Regierung gehen, da sitzen lauter Infizierte. Mutantinnen hier, Mutanten dort. Welche Mutanten? Die brasilianische, die südafrikanische, die britische, die... Welche? Dazu kann ich nur eines sagen. Ich erzähle jetzt eine Geschichte von einem kleinen Kind. Bitte, ja. Weil ich will wissen, wo ich mich Aber es fängt leider ein bisschen ordinär an. Ordinär ist ja nichts Schlechtes, außer nur gewöhnlich. Und zwar fängt es so an: Des Kaisers neue Kleider! Ich hab schon geredet. Des Kaisers neue Kleider. Kurz ist nackt. Die Virologen sind nackt. Ein Kind hat das erkannt und hat alle entblößt. Das Coronavirus ist eine Grippe und nicht mehr. Wir sind alle hier und wir sind alle gesund. Ja? Und was hat das Kind erkannt? Das Kind heißt Österreich. Das Kind hat erkannt, dass Kanzler Kurz nackt ist, seine Virologen nackt sind und das Kind hat alle entblößt. Das Kind heißt Österreich. Österreich! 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 Vielen Dank für den satirisch-kabarettistischen Beitrag. Des Kaisers neue Kleider ist allerdings eine Geschichte, die wir alle kennen und die in der heutigen Zeit sehr viel Gültigkeit besitzt. Ja, bitte schön, noch einen Satz. Des Kaisers neue Kleider, die Geschichte deshalb, das heißt kritisch denken, Kinder sagen die Wahrheit und Österreich, wir sind die Kinder! Lasset uns beten für alle Kinder in Österreich, in Deutschland und auf der ganzen Welt. Sie leiden ganz besonders unter der Angst. Sie wissen nicht, wie man kritisch denkt, wie man sich informiert, wem man noch glauben darf. Es wird ihnen erzählt, sie sind gefährlich für ihre Großeltern, für ihre Verwandten. Ich habe Kinder getroffen, die haben mir gesagt, ich freue mich drauf, wenn ich 6 Jahre alt werde, dann darf ich auch die Maske tragen. Sie sehen das alles aus einem ganz anderen Blickwinkel als wir. Und sie sind besonders verletzlich und besonders ausgeliefert der Hetze der Medien, des Systems der Angst. Lasset uns für sie beten. Herr, erhöre uns. Die Angst muss weg. Die Angst muss weg! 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 Die
Die Angst muss weg! Die Angst muss weg! Die Angst muss weg! Liebe Mitglieder der österreichischen Bundesregierung, ihr wolltet um jeden Preis heute eine Versammlung hier verhindern. Ihr habt eine Versammlung der freien Medien Österreichs untersagt, die sich für Presse- und Meinungsfreiheit ausdrücken wollten. Ihr habt eine Versammlung untersagt, bei der 20 Teilnehmer auf einer abgetrennten Fläche ganz am Rand in Weltraumanzügen protestieren wollten. ABC-Schutzanzüge und Weltraumanzüge. Ihr habt eine Versammlung untersagt, wo es um die ungerechtfertigte Abschiebung von Frauen und Kindern mitten in der Nacht gegangen ist. Ihr habt eine Versammlung einer Parlamentspartei untersagt, zum ersten Mal in der Geschichte der Zweiten Republik. Was ihr nicht untersagen könnt, ist, dass wir alle euch nicht mehr vertrauen und dass wir uns versammeln, um zu dem zu beten, der über euch steht, zu unserem Schöpfer. Herr, erhöre uns! Seine Virologen sind nackt! Seine Virologen sind nackt! Ein Kind hat das erkannt! Ein Kind hat das erkannt! Corona ist eine Grippe! Corona ist eine Grippe! Das Kind heißt Österreich! Des Kaisers neue Kleider! Kaisers neue Kleider! Wir haben sie entlarvt! Haben sie entlarvt!